Also das ist eben das Ägypten, hä, von dem immer alle reden. Ja. Zeig. Bagage. Bert, du bist doch im Sprachaufenthalt gewesen. Komm mal her, was heisst das da? Bagage. Gib mir mal Arsch, Bert. Hä, hast du gesehen? Wo die da gebaut haben, bist du am Papi noch am Sack rumgeschwadert. Hä? Buongiorno, grüezi. Our key, Schlüsseling, for the hotel room is not functioning. Das hat da wieder Seich war an der Hurenbasse, gell? Wieder mehr Schein als Sein. Hat auf der Foto alles viel besser ausgesehen. Ja, no. Beat, kommst du ein bisschen von dem huren Spielplatz oben runter, muss sich schämen mit dir. Bist doch kein Kind mehr. Ja. Das ist jetzt eben der Basar, Beat. Hast du gesehen? Ja? Ja. Ist ein bisschen wie bei uns am Weihnachtsmarkt in der Altstadt einmal. Ja? Alles viel zu teuer. Also zwei Sachen sind ganz wichtig. Es wird kein Leitungswasser gesoffen und die Minibar ist auch tabu. Hä? Kannst du dann von deinem eigenen Sackgeld zahlen, wenn du dort etwas rausnimmst. Deine feuchte Unterhose, die du in die Ecke geknallt hast, trocknet so nicht. Hängst du dich bis so gut den Balkon raus. Sag mal, da kannst du noch Pfeifen rauchen. Hä? Hä? Du willst auch mal probieren? Ach,